Hallo und willkommen zurück beim Let's Play von Rayman Origins mit mir, dem Simon 12. Letztes Mal haben wir ja die Mission hier gemacht. Kein Weg zurück, und diesmal muss ich mir das zweite Mal an die Mission Baba Ballermann, also muss ich zweites Mal die Mission Baba Ballermann machen, weil letztes Mal das Tonaufnahme nicht ganz gemacht hat, aber da man hier die Missionen kann wiederholen, machen wir das so, also ich. Mit dem roten Globox am Start. Hier seht, oben links seht ihr noch ein schönes Bild von ihm. Ja. So. Okay, kein Hut, nichts, also. Rennen wir mal mit dem. Oh, fuck. Irgendwie kommt es mir grad ein bisschen vor, als würde es ein bisschen langsam laufen. Oh, das Moskito. Das ist so extrem geil. Ich liebe Moskito-Levels. Juhu. Oh fuck, jetzt habe ich den Lum nicht bekommen. Fuck. Nein! Verpiss dich, verpiss dich. Ah, sterben, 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 sterben. Du, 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 du. Oh fuck! Jetzt habe ich das Herz verloren. Du, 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 du. Was ist denn das? Ja. Man könnte jetzt sagen, dass die Mission nicht mehr ganz blind ist, aber es ist schon so lange her, als ich das erste Mal probiert aufzunehmen. Also, ich weiss wirklich nicht mehr, was da los war. Ich schieße einfach natürlich mit meiner PP90 wieder mal alles kaputt hier. Ah, so, aha. Genau, das muss ich mich noch erinnern. Okay, da sind wieder die Vögel, die da runtertätschen. Ja, gang auf, gang auf. Ja, auf. Nein, jetzt habe ich die Sauhunde nicht. Verdammt, ich bekomme viel zu wenig. Okay, schieß mal da. Ole! Verdammt. So, 111. Das langt nie. Oh, was ist denn? Ah, das ist das, das kenne ich noch. Wie komme ich denn da rauf? What the hell? Okay, wenn man reinschießt, dann fängt es an zu leuchten. Und die Fledermäuse töten ihm, glaube ich. Ich will noch, dass es zweifache sind. Dann schießen wir mal rein. Da. PP90, ihr kennt es. Nein! Tak, tak, tak. In der PP90 bin ich hier am Start. Der Witz ist so leggy. Was? Was? Die verarschen mich. Oh, fuck, ist das knapp gewesen. So, alle Lums nehmen hier. Sieht so aus, als wäre schon fertig. Oh, PP90 M1. MP7U. Oh, das sieht wieder mal nice aus. Das war auch wieder ein Herz gewesen. Und eine Bombe. Was? Wieso habe ich das Leben verloren? Hure Scheiß. Hey! Der trollt mich! Wie viele Schüsse braucht der? Mann, der PP90 M1 ist patched. Hure Scheiß. So. So, jetzt ganz ruhig. Es hat irgendwie ist die Musik gerade weg. Hallo, Musik. Hä? Okay, holen wir fast keinen Lums. Verdammt. Ey, wo ist Musik? Hure Scheiß. Ba-ba-ba-ba-ba-ba. Da singe ich halt Musik. Ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba. Ba-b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 a. Es ist dort langweilig ohne Musik. Ah Mann, ey, was ist los? Ah, jetzt ist sie wieder da, Musik. Die Musik ist episch. Oh, da kann man abschießen. Jubi, ja boy. Schießen mich alle weg, die orangen Siechen. Natürlich mit der PP90 M1 OP-Waffe einfach die Baller. Ah, fuck! Stürzt alles zusammen. Oh nein! Oh, ah, Scheiße, ich habe fast kein Leben mehr. Also ich habe mein Leben gerade verloren. Okay, da ist auch fertig. Drum. Wow. Hops. Und da ist die Kiste. Damn. Höchstwahrscheinlich haben wir jetzt sogar 6 Slums nicht geschafft. Mit 100%. Aber das ist mir eigentlich gleich. Ich wollte eigentlich... Oder vielleicht... Nein, klar. Nein. Mit 100%. Die sind immer auf 350. Jawohl. Aber wenigstens beide Lums bekommen. Und... Jawohl, Voldemort freut sich. Wir freuen uns auch. Und es gluckset und es blampet und blablabla. Und der Voldemort freut sich, als hätte er der Harry Potter getötet. Ja, und 344. 6 Lums ist nicht so dramatisch. Ich schaue grad. Okay, keine Ahnung, wie lange der Part ist gegangen, darum muss ich jetzt schnell unterbrechen, für schauen, wie lang das er ist. Bis näher. Ja, ich bin zurück. Der Part geht nur 6 Minuten bis jetzt, also habe ich mir den normalen Rayman geschnappt. Und wir gehen jetzt zusammen in die nächste Welt. Und die heisst Leckermaulland. Kühle Köstlichkeit. Hä? Schneller Rayman! Helikopter for the win. Das hat er, glaube ich, noch... Oh mein Gott, was ist denn mit dem Rayman los? Hallo? Ah, das ist Eis! Ah, das bist du doch... Hä? Ey, das ist ja ein episches Level! What the hell? Richtig Katze. Was ist denn hier los? Alles rutschig. Das ist mir gerade der Hintergrund ins Bild gelaufen. Das ist auch sehr speziell. Da ein bisschen rushen. Oh, what the hell? Uiuiui, da rutscht mir auch hure. So, oh. Ums holen. Ui, der duckt da Rayman. Das Leckermaulland, aber ich habe noch kein Gützi oder so etwas gesehen. He? Da auch ist... Oh, die Säule ist immer gefährlich. Bestimmt, sicher mögt ihr noch an einen Part erinnern, wo mich eine Säule getötet hat. Warte. Stirb. Ah. Ja, so, auf einen Schutt in die Fresse gebe ich dir. Ich will die alle killen, das ist schon mal klar. Ja, und in diesem Part würde ich auch gerne wissen, welches denn so eure Lieblingsprojekte sind, die ihr im Moment schaut, von mir oder von ganz Swiss RP Together. Kommt darauf an, was ihr alles schaut. Und ja, das würde ich einfach noch gerne wissen. So, dann würde ich mich auch ein bisschen darauf einstellen. Von etwas, zum Beispiel, wenn jetzt ganz viel sagen Rayman. Weil Rayman lässt ja im Moment ein bisschen am wenigsten auf. Also einmal am 3. September. Und darum ja, ist es vielleicht nicht schlecht. Damit ich weiss, dass Rayman das beliebteste ist. Dann kann ich Rayman ja ein bisschen mehr aufladen, weil ich so viel gerne habe. What the hell? Habt ihr jetzt das gesehen? Jetzt ist mit dem fetten Mann hat man auf den Bauch jumpen und dann ist, Achtung, das zeige ich euch jetzt gerade nochmal. Und dann hat er rausgesaftet. Und dann hat man mit dem Saft hat man dann raufjumpen. Oh, Wassermelone, wie geil. Und rutschen. Ja. Hopp, hopp, Skill Move, Run, whatever. Ja, da komme ich nicht mehr her. Nein, ich will immer in die Lums hineinschütten, als wäre sie. Ah, ja. Also, ich glaube, es gibt gar keinen Punkt, wenn ich... Okay, ich will nochmal zurück, weil da hinten jetzt auch noch etwas geben. Bin ich fast... Sicher, wenn man der Unterweg ist gegangen. Okay, da können wir nicht, also hat es nichts gebracht. Wahnsinnig professionell hier. Ich, der Simu 12, der professionellste. Hey, what the hell? Muss man gleich oben durch, hä? Also, meine Güte, ist das Eis mühsam. Man kann fast nur noch in eine Richtung laufen, sozusagen. So, mit dem Helikopter-Jump ist einfach genial geil. Kann man... Oh, shit. Oh, das ist fies. Das habe ich nicht gesehen. Hure Scheiß. Oh, das Ganze nochmal. Ja noch, dafür trollt uns das mal. Schon bin ich trollt worden. Wieder Helikopter-Jump und Jump und Hops und Hops und Hops und Hopp. Und auf eine Wassermelone drauf. Was ist denn das da unten? Sieht aus wie irgendwelche... Oh mein Gott, Piranha... Oh. Piranhas oder... What? Das ist so geil! Wie der so raussaftet aus seinem Maus. Schnell! Ah, das... Uiuiui. Hey, da rauf. Da rauf kann man gehen. Da rauf kann man nicht gehen. Nein! Gibt's da oben nichts? Doch eine Münze. Uhi! Was bist du? Geifer mich nicht so an! Ich hab große Titten. Ich schlage ihm die Fresse. What? Wieso bist du klein? Das ist unfair. So unfair. Hallo, bitte renn. Nimm mir den Lums nachher. Und die Münze habe ich nicht bekommen, das ist jetzt ein Scheissdreck. Dann können wir das mit den 100% heute auch vergessen in diesem Level. Diesmal verwünsche ich ihn. Ja, aber der kann ja immer klein werden. Jetzt. Jetzt dreht er voll auf. Der wird klein. Das heisst, vielleicht können wir dann auch klein werden. Das wäre richtig episch. Kraft zum Schrumpfen oder so. Ja, jetzt. Ja, dafür haben wir hier Münzen. Ja, Münzen. Oh, Scheissdreck. Ja, wir haben es überlebt. Also ich. Ich sage immer mehr. Das ist irgendwie so eine blöde Angewohnheit von mir. Ich will die Münzen. Bam! Lecker! Titten! Kraft zum Größe verändern! Ah! Geil! Yay! Cool! Ja, das wäre das. So geil! Jetzt wird man winzig. Man macht riesen. Help me, help me, help me. Das help me, habe ich gehört. Help! Wo ist das Help? Vielleicht da oben? Help me. Wo ist das Help me? Hey, das nervt mich immer. Vielleicht ist es im anderen Land. Also im anderen... Das nervt! Wenn es nicht da ist, rast ich aus. Doch ist eh hier. Das sehe ich. Hopp. Bong, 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 bong. Dam, dam. Wie simpel. Das ist auch ein wahnsinnig schwieriges Bonus-Level. Bam. Schnell im Schnelldurchlauf. Mit der Eis-Taste. Alle zur Best. Okay. Wie lange geht der Part? Jetzt etwa 12 Minuten. Ja, noch das Level. He? Juhu! Die Smileys sind befreit! Und wir sind winzig. Nein, nein, die kleinen Viecher. Die fetten, grässlichen, zerquetschten jetzt Viecher. Jetzt zerquetschten, nicht zerquetschten jetzt. Deutsches Spraches, schweres Spraches. Nein! Ah, oh, ich will das... Hey, wir gehen hure ab, so als Zwerg. Der Schirm ist abgehauen. Du, wann wären wir wieder grösser? Ja, auch nie, oder was? Da, da. What the hell? Eine Münze. Gehst noch mehr raus da? Hä? Aus Zwerg haben wir einen huren Schlag drauf. Seht ihr? Bam! Hure geil! Aber dafür auch nur da. Hä? Was ist denn mit uns jetzt los? Uah, das ist ja hure komisch. Das ist hure ungewohnt. Nein, jetzt habe ich Münzen verpasst. So ein Fail. Nein, oh nein, nein! Boah, uah, jetzt. Ja, schnell den Helikopter aktivieren, aber jetzt. Lieber Sicherheit, geht vor. Hallo? Oh. Ist das... Oh, jetzt habe ich sicher das Help Me verpasst. Ja. Oh, Skill Run. Was ich... Nein, oh. Was sind denn das für... Nein, ich glaube es ja nicht. Es passiert ja nur... Ey, was ist mit dieser Steuerung los? Du mal wieder sabbern da. Oh. Irgendwie werden wir wieder gross, man. Langsam scheisst es an, so winzig. Da unten ist etwas. Das sehe ich jetzt. Das ist jetzt gar nicht mal so schlecht zu verstecken gewesen. Geil, schwarz-weiß Level. Sieht ein bisschen aus wie Limbo. Was? Oh, ja, was? Ja, help me, help me. Ja, jetzt wollen wir wieder gross werden, oder? So. Als kleiner Zwerg sind wir nämlich voll eingeschränkt. So, gross. He? Ja, was ist denn los? Ey, checke, das Spiel geht nicht mehr. So, das kann ja nicht sein, oder? Wieso kassieren wir immer gegen die huren Gabeln? Das mag auch nicht, wo wir sicher. Ah, die lassen das Fleisch los! Ah! Aha, da. So, das zweite Bonuslevel um Dings Scheiß ist schon befreit. Irgendwie tue ich ein bisschen wenig kommentieren, sagen. Das ist ein bisschen blöd, also sagen wir ein bisschen mehr. Hallo Rayman, gehst du bitte da rauf? Danke. Was für ein Fail! Wehe, muss ich jetzt das nochmal machen? Nein, muss ich nicht, zum Glück. So, jiha! Und wir sind endlich wieder gross. Das Kleine ist ja schon cool, aber die Steuerung ist... Also das Schlagen, man kann nicht mehr so schlagen, cool. Sondern man ist wie eine Torpedo-Kanone mega... What the fuck? Das sieht ja verdächtig aus da oben. Gibt's da oben etwas? Nein. Das ist... blöd gemacht. Und ich muss schnell unterbrechen. So, zurück und weiter geht's. Das ist ja schon zu Ende. So, also den vertätschen, dem Schlag in die Fresse. Uiuiui. Two-Hit-Kill, hä? Was Two-Hit-Kill? Doch, es ist ein Two-Hit-Kill. 1, 2 Hits. Und dann One-Hit. Käfig-Kill. Nein, wir haben nicht mal 300 Lums geschafft. Nein, nein, nein. Ah, es nervt mich. Und ich bin verkältet, es tut mir leid. Aber ich glaube, ihr seht lieber Videos mit einer anderen Stimme von mir als gar keine. Hoffe ich doch. Leider nicht alle Lums geholt, verdammt nochmal. Leider nicht alle Lums geholt, verdammter Scheiß nochmal. Und renn, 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 Rayman. Wow. Komm, komm, komm. Das hat nicht mal mit Da Dings, whatever. Rasende Bedienung ist das nächste Level. Und vorher. Ah nein, falsch. Wollte ich noch schnell nach dem Baum schauen? Weil ich habe gemeint, es gibt einen Charakter. Dings. Run, motherfucker. Wir nehmen als Nächstes sicher mal den, falls es den anderen Charakter nicht gibt. Ah, 5 wegen 2, komm. Der sieht aber so lustig aus. Wie ein Frauenzauberer oder so. Den finde ich aber auch super mit dieser geilen Nase. Also, als Nächstes gibt es Level Rasende Bedienung. Bis nächstes Mal, euer Simon 12. Tschüss und bitte nicht. Und bitte kommentiert doch und bewertet das Video, damit ich sehe, ob es euch gefällt oder nicht. Also, bis zum nächsten Mal, euer Simon 12. Tschüss.